Sieht aus, als komme ich an der Operation nicht vorbei. Aber wieso kommst du damit erst jetzt zu mir? Ich weiß nicht. Ich wollte halt niemand damit belästigen. Aber ich bin doch nicht niemand, oder? Offenbar ist deine Schwester dir völlig wurscht. Also das Laub, das will ich nicht mehr sehen. Verdecken Sie mir mal die Blätter. Bonjour. Und jetzt zeigen Sie mir die Pilze. Die Pilze, habe ich gesagt. Es ist immer schon so gewesen in Paris. Es erschafft sich seine Modernität permanent. Gerade in dem Konflikt zwischen dem Alten und dem Modernen. Bei meiner Vorlesung im Hörsaal hatte ich eine geniale Erleuchtung. Ja und? Hast du sie angesprochen? Noch schlimmer. Hier eine SMS geschrieben. Oje, und zwar? Du bist schön. Fahr voll auf dich ab. Ist dir nicht langweilig so allein? Ich schaue zu, wie die anderen leben. Frag mich, wer sie sind, wohin sie gehen. Ob sie einen Freund hat? Hm, sehr gut möglich. Und du? Warum hast du keinen? Lorin sagt, du bist verliebt in Nicola? Stimmt doch gar nicht. Ist doch schön, verliebt zu sein. Ja klar. Sicher, ja. Du spinnst ja total. Tanz für mich nochmal. Ich tanz für dich. Mademoiselle? Sind Sie verrückt nach Blumen, Mademoiselle? Du kannst mich mal. Sie sind ja früh dran heute. Ich muss gestehen, ich habe überhaupt nicht geschlafen. Das nächste Mal sollten wir uns da zusammentun. Sie schlagen mir vor, nicht mit Ihnen zu schlafen, ja? Was haben Sie denn vor nach der Arbeit? Ist das wahr? Gibt es denn gar nicht den Weihnachtsmann? Aber sicher gibt es den Weihnachtsmann. Siehst du den Eiffelturm da? Ja. Auf dem landet der Weihnachtsmann mit seinen Schlitten und von da kommt er dann runter. Ich habe Schiss, wenn ich an die Operation denke. Wer weiß. Danke dir. Aber ich danke auch dir. Hey, hey, hey! Schau! Wir gehen über eine Stunde durch deine Baustelle und du merkst nicht mal, wie schlecht es mir geht. Nie werde ich so sein können wie du. So normal. Was heißt, dass man nicht am Ballen? Mein Gott, die haben ja keine Ahnung von ihrem Glück. Sie gehen, sie atmen, sie rennen. Sind einfach sorglos in Paris. Roland! Ich bin Papa! So ist Paris. Gebt alles, alles, alles! Den Kopf, die Arme, nach allen Richtungen. Worauf wartet ihr noch? Somewhere only we know. Somewhere only we know.